Weil ihr ein Drecksteam seid, man, ihr habt gar keine Ahnung, wie ich in den Schnurbeln bin. Sei mal leise jetzt, Junge. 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 Schnauze, Bastard. Was willst du denn, du Wichser? Sei mal leise, du Christa oder so, Alter, du hast ja ein bisschen Lappen. Halt mit der Schnauze, du lila Huren, so ein Stück. Euch beide, ihr Huren sein. Ich bin auch aus Berlin, du Opfer, Alter. Komm, Spielplatz. Box nicht. Ich würde dich so tot schlagen, Alter, wenn ich dich sehen würde. Und ich würde dich so tot küssen. Du Huren, so ein Stück. Dir wird's doch gefallen. Leipzig klingt Leipziger Hurensohn, Alter. Ich bin hier aus Leipzig. Ich bin aus Bayern. Bayern ist krasser als die Bronx. Ein schiefer Blick und dann kommt Schuss. Komm, Obo, jetzt mal zu Hause, Alter. Ey. Ja. Du Hurensohn, ey. Du bist so ein Hurensohn, ich würde dich gerne tot schlagen. Ich würde dich gerne umarmen. Nur freundschaftlich. Ein Junge hat meine Maul. Okay. Ey, du bist so ein Lappen, Alter. Eine Lappen, es heißt ein Lappen. Erlärme euch die Artikel richtig anzuwenden. Das ist gut, Alter. Ja. Immer wenn ich dich höre, dann wird er richtig hart. Ist das dein Vater? Ne, mein Penis. Seid mal leise. Halt deine Schnauze. Scheiß Hurensochter, Alter. Scheiß Hurensochter, Alter. Scheiß Hurensochter, Alter. Scheiß Hurensochter. Ich würde dir deinen Kopf abschneiden, Alter. Ich würde dir deinen Kopf ablecken. Seid ihr in Späne im Hurensohnverein? Ja, 1. FC Hurensohn. Berlin. Du kannst doch mal den Maul halten. Keiner Bastard. Was für Berlin, Junge. Wenn du sagst, du kommst aus Helsing, Bayern. Oh, erhebt die Hoppe. Das fackt der Junge. Sie glauben an euch. Mehr passen. Du sollst deine Fresse halten. Zuspiel, nettes Abseits. Was redest du eigentlich, Blau? Du bist letzter, Alter. Nein, ich bin dritter. Ich bin... Ich klicke auch daran, weil ich gar mit den Füßen ins Spiel. 2x3 macht 4. Winne, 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 winne. Und 2x0. Halt doch mal den Maul, Alter. Oh, kennt ihr... Kennt ihr das, wenn ihr euch am Arsch krasset? Das stinkt von nach Scheiße. Junge, wir haben gesagt, ich habe eine Scheißresse halten. Stört euch das, dass ich das alles aufgenommen habe? Mann, halt doch deine Fresse. Das ist die Fresse, Blau, Mann. Das ist die Fresse. Du bist der erste, Alter. 2x3 macht 4. Winne, winne, winne. Und 3x9. Ich mach mir die Welt. Winne, winne, winne. Wie sie mir ge...